Kann ich loslegen, oder? Von Goethe. Er war ja ein großer Italien-Fan und war in Italien unterwegs. Kennst du das Land, wo die Zitronen blühen? Im dunkem Laub die Goldorangen glühen. Ein sanfter Wind vom blauen Himmel weht, die Myrte still und hoch der Lorbeer steht. Kennst du es wohl, dahin, dahin möchte ich mit dir, oh mein geliebter Zehn.